Ja, hallo ihr Lieben. Ich möchte heute wieder malen und habe mir diesmal eine großformatige Leinwand ausgesucht. Ich hoffe, dass ihr ein bisschen mehr seht als meine stupsige Nase. Hello. Today I want to paint on a greater canvas, because I prefer painting on great canvases, but it's not too easy to get it filmed. I'm using yellow and a little bit of charcoal and water. Ich habe ein bisschen Kreide schon mal auf die Leinwand aufgetragen und benutze jetzt ein Gelb. Wenn ihr die Marke wissen wollt, müsst ihr mir mal eine Mail schreiben oder ich kann auch gleich mal gucken. First I want to paint the yellow parts. It's from System 3, Dela und Brownie. Ich hoffe, das ist richtig ausgesprochen. Cadmium Yellow Deep, Cadmium Gelb. Dunkel. Ich habe wieder keinen Plan, ich habe einfach nur Lust. I'm using a synthetic brush. Ich benutze ein Synthetikpinsel und gehe jetzt über die Farben mit Kreuz- und Querstrichen. And I have to use water. Und ich muss Wasser benutzen, damit mir die Farbe an den Rändern nicht zu sehr trocknet. I'm using water so that the color doesn't dry too fast. Das ist ganz schön, so Techniken zu zeigen auf den kleinen Keilrahmen, aber ich mag halt gerne diese großen Formate. Kann man freier malen, finde ich. Diese Kreidestriche habe ich eigentlich gemacht, um auf der Kamera das Format richtig zu sehen, wo es zu sehen ist, aber ich finde, das macht sich ganz gut. Man könnte das jetzt auch noch mehr verreiben, aber muss nicht. Kann, muss aber nicht. Mal gucken, was wird und wie es wird. Ich versuche die Farbe jetzt möglichst streifenfrei aufzutragen. Das ist nicht so ganz einfach, da muss man ein bisschen üben. I want to paint the color without painting stripes. That's not so easy for beginners, but some water and crisscross strokes should help you. Und was euch auch helfen kann, wenn ihr keine streifigen Hintergründe haben wollt, ist das große, geknickte Spachtelmesser. Das zeige ich euch nochmal. If there are any stripes, you can use this knife and you can do something like this. So. Knackt ab und zu ein bisschen, weil ich mir hier Luftpolsterfolie auf den Fußboden gelegt habe. Ein bisschen schwarz darf es noch sein. Jetzt benutze ich ein bisschen schwarze Farbe. I'm using black color now, because I think that the charcoal isn't enough. Also das mit der Kreide reicht mir nicht.
Nehme ich jetzt noch schwarze Farbe. Ich male mir die gelben Partien jetzt so, dass ich denke, das ist für mich erstmal stimmig. Ein bisschen um die Ränder malen, damit man das nachher angleichen kann. Jetzt gehe ich mal ins Ultramarin. I want to use Ultramarin now. Mit ein bisschen Schwarz vermischt. I mixed Ultramarin with a little bit of black. Dass die Farbe ab und zu hier verschwindet, liegt auch daran, dass vielleicht noch ein kleiner Rest Reiniger in der Flasche ist. I think that there is a little rest of cleaner in my bottle, and therefore the color is disappearing here and there. I like this effect. If you don't like it, you should clean your bottle in a better way. So, jetzt gehe ich mal ins Blau und Weiß, um ein bisschen heller zu werden.
here and there. But I'm using always the same brush until now. Now I want to use Grün. Grün nehme ich jetzt. Weil mir noch gar nicht nach Herbst ist, nehme ich jetzt das Grün. Green, white and some yellow. The baker. Ich gehe dann mal ein paar Schritte zurück und gucke, wo ich denke, dass noch etwas fehlt.
I'm taking the color from maybe from here, and I'm putting the color here in my painting on this side. And so I have a lot of color mixtures in my painting. Ich nehme aber auch manchmal dann die Farbe von der Palette, wie hier Gelb und Weiß. Sometimes I'm taking some color from my palette. Here yellow and white and some blue. That's too much blue. So, ich habe jetzt hier Tusche. I've got some ink, and that's Lucas Color Pigment Tusche. I've forgotten to shake it. Ich habe es vergessen zu schütteln. Kann auch den Color Shaper benutzen. Who wants can use the Color Shaper too. Damit kann man diese Tuschelinien gerade ziehen oder man kann Wellen rausmachen, ganz wie man das möchte.
besser. Decided to paint some parts of my painting in turquoise and white. Ich habe mich jetzt entschieden, einige Teile des Bildes in Türkis und Weiß zu malen. Da darf auch ruhig ein bisschen von dem Gelb noch durchkommen. Ein bisschen Wasser. Water. Es ist immer ganz schön, wenn man das Bild in mehreren Schichten aufbaut. Some layers in a painting are very interesting. Und ich benutze ja auch durchaus mehr Wasser, damit mir das Gelb im Hintergrund nicht verloren geht. I'm using water so that the colors here in the background are not disappearing totally disappearing, I don't know, but I think you know what I mean. Wenn jemand das in diesem Bereich noch unruhiger haben möchte, der könnte jetzt hier auch noch mal reinkratzen. Sowas in der Art. Ich lasse das erstmal stehen, mal gucken, ob es bleibt. Diesen Bereich lasse ich erstmal. Mache erstmal die rechte Seite noch. Hier ist mir das ganz wichtig, dass ich nicht unbedingt so viele Streifen habe, sondern dass das hier schön fließt im Hintergrund. Und ich bin hier mit dem Türkis auch in diese Senkrechtlinie gegangen und habe die ein bisschen aufgelockert, die war mir zu streng. You can use turquoise here in this region too. Dieses Maigrün ist auch nicht so meins. Und noch ein bisschen Türkis drüber.
Ja, und so seht ihr, wie so ein Bild entsteht, Stück für Stück. Immer ein bisschen anders und es ist immer wieder spannend, was dabei rauskommt. Man hat so ein bisschen so eine Vorstellung, aber meistens wird das Bild dann doch ganz anders, als man sich das eigentlich gedacht hat. Ganz kleine Spuren von Türkis dürfen auch hier in den anderen Bereichen sein. Little traces of turquoise maybe here and there in these regions, which are darker. Dieses Maigrün müsste ich jetzt entweder verschwinden lassen, meiner Meinung nach, oder ich lasse es an anderen Stellen nochmal auftauchen, weil es hier ziemlich fremd steht, finde ich. I told that this May green is very lonely here and maybe it has to disappear or it should appear here or there in some regions, and therefore I'm taking this green and I want to have only a little bit of it. Here and there. Auf mit einer Sprühfarbe. Ich hoffe, es ist nicht schon wieder verstopft. Ich muss auf jeden Fall mit der Sprühfarbe nochmal hier ein paar Effekte setzen. I want to have some effects with spray paint. Was noch in dem Bild fehlt, sind ein paar Schatten. Die male ich mir hier erstmal mit Kohle. I'm painting some shadows with charcoal. Und die werde ich dann nachher mit einem feuchten Borstenpinsel, jetzt hier einen ganz ausgenudelten Borstenpinsel, und den benutze ich, um diese Kohlestriche zu verwischen. I've got an old wet brush. And I'm scraping these shadows
Painting. So seht ihr das Bild. Und so ist es für mich fast fertig. Ich habe noch überlegt, ich hatte ja diese Folienblümchen gemacht in dem letzten Video, ob ich da vielleicht noch die Magenta Folienblümchen drauf lege, und ein paar Sprenkler müssen sowieso noch sein. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Ja, das zeigt mal, wie sich so ein Bild verändern kann, und ja, wer Lust hat, kann ja mal probieren. This is the result of my painting, and I'm thinking about gluing the flowers which I made in my last video, but I don't know. Splashes must be, and you will see the finished painting at last. Bye bye, macht's gut, tschüss, ich hoffe, ihr hattet Spaß. Wenn mein Computer endlich fertig ist, lade ich es auch hoch. Tschüss!